Gibt es wirklich von jedem Nomen einen Plural, also eine Mehrzahl? Lass uns das mal genauer untersuchen. Wir lesen diesen Text und schreiben an dem Rand immer die Mehrzahl, wenn wir ein Nomen gefunden haben. Ah, lustige Geschichte. Und tatsächlich gibt es von jedem Nomen eine Mehrzahl. Ja, und bei allen Nomen verändert sich das Wort in der Mehrzahl. Nur bei Wasser heißt es im Singular und im Plural gleich.